Simson-Freunde, Starttankfreunde, wir haben mal wieder einen neuen Hinweis. Wir haben 2 Tanks gerade da und die sind da unten drinne eingerissen. Ja? Und das wie gesagt gleich zweimal, also ist wieder eine Stelle, nur dass du mal Bescheid weißt, dass es das gibt. Und wenn du einen Kumpel hast, der auch einen Star fährt, weist den gleich darauf hin. Es muss nicht immer der Benzinhahnanschluss sein oder die Laschen, was natürlich auch oft der Fall ist, sondern es reißt jetzt auch gerne mal da ein. Also wenn du mal beim Tankschweißen Unterstützung brauchst, kannst du dich gerne bei uns melden.